Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Resident Evil auf Pelzig. So, Kontrollblick mal wieder zur Facecam, ob alles stimmt. Und ich denke, jetzt sind wir bereit, in den letzten Raum hier reinzugehen und uns endgültig hier um den Endboss hier zu kümmern. Ich habe aber immer stärker die Vermutung, dass es Pflanze 42 ist. Wenn dem so ist, werden vielleicht auch die... Moment. Wenn dem so ist, dann ist die Flinte vielleicht nicht so toll. Dann sollte ich vielleicht, wenn es wirklich die Pflanze ist, was ich immer mehr in Vermutung habe, sollte ich vielleicht statt der Flinte lieber den Granatwerfer mit der Feuermunition nehmen. Weil bekanntlich reagieren Pflanzen auf sowas nicht besonders gut. Deswegen schauen wir gerade nochmal. Das Kampfgewehr weg. Du machen wir lieber 4 Granate dafür mit ordentlich Wumms dahinter. Ja. Ich denke, 4 Feuergranate hauen bei dem Vieh dann durchaus richtig rein. So gut, dass mir das hier nochmal aufgefallen ist. Ich hoffe durch den ganzen Bildschirmwechsel hier, dass man nicht irgendwo Zombies respawnen. Das muss ich echt nicht haben. Okay, na gut. Ich will es auch noch nicht riskieren, dass ich hier den Weg ohne wieder gehe. Dass du noch mal ein Tentakel rausflutscht und mir nochmal freundlich der Hals schüttelt. Das muss nicht sein. Weil ich möchte nicht geschwächt zu der Pflanze hier gehen. Ich will, dass die geschwächt ist und nicht, dass ich geschwächt bin. Was war denn das jetzt nochmal für komische Geräusche? Okay. Ich mache mittlerweile schon mit jedem dappischen Geräusch mehr Sorge. Genau, dann hier nochmal. So, irgendwann verdrehe ich mir noch die Haare vor lauter auf der Facecam drauf glotze. Alter Falter. So. Dann gehen wir jetzt mal da lang. Okay, was kommt? Achtung, Aufpasser. Es ist Pflanze 42. Huch. Okay. Ich habe es anscheinend schon durch das Wie-Chant erlegt. Nee, doch nicht. Warum war dann What the hell is this thing? die komische Sequenz, dass das Ding schon eindotzelt? Barry? Alter Schlapper. Okay. I thought it was finished. Yeah. That was close. Thanks again. Don't mention it. But what was that? What the hell's going on in this place? Okay. Das war anscheinend, den Kampf habe ich mir jetzt wohl wirklich sparen können, weil Barry hier zur Rettung kam. Mit dem V-Jolt, was ich was ich vorher gemacht habe, war schon diese Eintrockensequenz, wie wenn ich das Vieh schon besiegt hätte. Und dann kam noch auf einmal die Sequenz, dass das Biest hierher kommt und Barry mir den Tag rettet. Okay. Hausschlüssel, ja, das wird wohl der Schildschlüssel sein, ne? Ich guck mal Nummer A. Trophäe erhalten in Kupfer. Schlüsselmeister. Ja, es ist zumindest ein nicht Schild, genau, Helm. Es ist der Helmschlüssel. Perfekt. Sehr schön. Damit kann ich jetzt wieder in die Villa zurückkehren. Barry steht hier einfach nur rum und ist dekorativ. Barry. Something about that mansion still bothers me. But I think I'll stay here a little longer. We should split up again and investigate. All right. Mir wäre es eigentlich lieber, wenn wir zusammen unterwegs wären, aber bitteschön. Okay, dann haben wir das hier.
Hier ist sonst nichts mehr. Ja gut, dann ist das so, wie ich mir das gedacht habe. Im Endeffekt gibt es zum Schluss dann wirklich nur der Helmschlüssel, mit dem wir dann wieder zurückkehren können ins Mansion. Wahrscheinlich ist es auch hier im Easy Mode geschuldet, dass wenn ich V-Jolt einsetze, dass die Pflanze automatisch schon kaputt geht, deswegen. Und im schwierigen Modus haben wir es wahrscheinlich so, dass dann die Pflanze nur geschwächt ist und ich trotzdem nur ein paar Mal drauf hauen muss. Ist das nicht hier? Hier müsste es eigentlich doch noch durchgehen. Hier ist doch noch eine Tür. Warum ist die nicht angezeigt? Ist die ohne dann oder was? Ich weiß es nicht. Ach, egal. Egal. So. Gehen wir halt nochmal hier lang. Dumm, die dumm, die dumm. Die dumm, die dumm, die dumm. Durch die sind wir tatsächlich nicht gekommen. Ja. Tür lässt sich nicht öffnen. Okay. Also die ist generell gesperrt, egal. Ja, die ist auch durchgeixt. Na gut, dann gibt es hier auch nichts weiteres mehr, ne? Das heißt, wir können wieder in die Villa zurückkehren und können jetzt die letzten Bereiche, die wir da noch haben, aufschließen mit dem Helmschlüssel. Perfekt. Ich glaube, ich habe in der letzten Episode auch ein paar Mal oder in der letzten Episode auch ein paar Mal Schildschlüssel dazu gesagt. Warum auch immer. Na gut, also im Easy Mod merke, da reicht die Substanz einfach nur aus, die Chemikalie, um die Pflanze zu killen. Wesker. Jill, so you're safe. That's what I was going to say. I apologize. It was all I could do to protect myself against those strange creatures. I understand. Anyway, it's good that you're safe. Did you notice? Barry, he sounded a little flaky. Now that you mention it, yeah. I'll keep a close eye. Maybe it's quite natural under these circumstances. It's not really our standard operation. Jill, our first priority is to get out of here. I agree. There are still rooms in that mansion we can't get into because they're locked up. I've been looking for ways to... Okay, if there's anything, I'll go back to the other mansion. I'm counting on you. Ja. Irgendwas... Ah, der hat einfach nur ein paar... Hornissel über den Haufen geschossen, die ich jetzt selber auch nochmal zermatscht habe. Und wer gut hingehört hat, als Barry do angeblich Selbstgespräche Zwinker geführt hat. Achtung. Ah ja, jetzt tentakelt hier nichts mehr. Ja, der könnte gemerkt haben, dass Barry im Gespräch mit Wesker war. War nämlich seine Stimme. Weißt Bescheid. Okay. Das halten wir natürlich im Hinterkopf, dass die, was wie ich das da miteinander am Laufen haben. Wie ist der Deibel, was die am Laufen haben? Ich will es ja thematisieren. So, das Zeug packen wir wieder dort hier, wo es hingehört. Weil wir brauchen jetzt nur noch, wenn es ums Geld geht, Schießgewehr. Wo ist es dann? Da ist es. So, das nehmen wir jetzt nämlich mit. Und dann wird erst noch eine Runde gespeichert, hätte ich mal sagen. Ganz zwingend sogar. Wo haben wir es dann? Aber habe ich dann mal Farbbänder. Genau. Da wird jetzt nämlich erstmal eine Runde gespeichert. Mhm. So. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich gucke in die falsche Richtung. Oder dass ich schon der ganze 4 Aufnahmen in die falsche Richtung gucke. Auf der Facecam sah es immer gut aus. Naja. Das ist immer das Problem, wenn man mit Facecam wieder arbeitet. Habe ich schon ewig wieder ohne gearbeitet. So. Ist halt wirklich ewig her, dass ich wieder mit Facecam geschafft habe für ein Projekt. Deswegen muss ich hin und wieder noch ein paar Kontrollblicke auf die Richtung machen. So, da kommen wir wieder in den Innenhof. Genau. Alles gut. Blaue Pflanze brauchen wir nicht, also blaues Kraut. Wir gehen wieder raus aus der Residenz. Und schauen, dass wir jetzt wieder in die Villa reinkommen, ne? Ja, das war das. Ein Raum oder ein Bereich ist immer noch versperrt für uns, weil wir keine nötige Akku, Batterie, was auch immer haben. This is Brad. Come in, Stars Alpha Team. Come in. This is Jill. Does anybody
I hear you, Brad. Over. Stars Alpha Team. Bravo Team. Doesn't matter. Respond. I repeat, this is Brad. Brad? Brad! This is Brad. If you can't answer me, somehow give me a sign. Jill to Brad. Can you hear me? Brad! Brad! Shit. It's broken. Der Brad tut mal irgendwie achlädt. So Army Sau, die ganze Zeit versucht, mit anderen Leuten hier Kontakt aufzunehmen und es ist einfach kein Mensch da. Okay. Beziehungsweise es sind schon Menschen da, aber er kann es einfach nicht erreichen. Es tut mir irgendwie dann doch leid für die arme Sau, der da draußen wahrscheinlich auch irgendwo alle rumgeistert. Oh oh. Zombiehund. Da können wir ja nicht durch, ne? Leck mich. Ups. Ah na. Ey. Das hackt. Na. So ein unappetitlicher Kampf gegen so einen blöden Hund. Scheiß Zombie-Hund. Komm her. Okay, dann haben wir jetzt auch wieder bei der Haufe Geschosse erfolgreich. Dann kombinieren wir das gerade mal. Und 2 Dolche haben wir noch übrig. Ich möchte noch gerade kurz gucken in die Richtung, ne? Das war die Sache, wo wir Batteriepack oder was brauchen. Oder nee, Quatsch, von Dokumma. Hä? Ja, von Dokumma, glaube ich, ne? Ja genau, dahin war das. Da geht's nicht durch, weil wir eine Batterie brauchen. Genau, das heißt, irgendwo in der Villa musst du noch eine Batterie rumliegen. Allerhopp. Dann nehmen wir das grüne Kraut mit. Und hier war noch irgendwo rotes Kraut oder wo? Ich glaube, da drüber war noch rotes Kraut. Stimmt. Das heißt, der Bereich ohne ist uns noch verschlossen. Genau, da kommen wir nicht durch. Und so, rotes Kraut. Gleich mal mitnehmen. Jo. Gehen wir wieder durch. Das heißt, im Innenhof sind wir so weit durch, wie wir können. Die Winde haben wir gefunden und benutzt. Die hat uns in den Bereich dann geführt. So, jetzt sind wir wieder kerngesund. Genau, die Winde hat uns hier in den Bereich geführt, wo wir zur Residenz gekommen sind. Die Residenz haben wir völlig abgefrühstückt und haben da jetzt noch den nötigen Helmschlüssel gefunden für die Villa. Das heißt, wir gehen jetzt wieder den Weg entlang. Ja. Ein paar gemeine Gartenschlange. Hey! Von wegen gemeine Gartenschlange, Mistvieh. Wir sind jetzt nicht vergiftet, oder? Hält mich jetzt... Hält mich jetzt doch echt aufgeregt. Alter, jetzt ist aber schon arg Schlacher. Unmöglich. Unverschämtheit. Vergiftet, tatsächlich. Unverschämtheit. Dann brauchen wir nochmal blaues Kraut. Scheiße. Aber blaues Kraut kriegt man nur da drüber nochmal. Halt mal eine Gaula. Das heißt, wir müssen wieder an deine blöde Schlange vorbei. Scheiße. Und müssen uns blaues Kraut föhnen. Das heißt, bitte an der Schlange vorbei. Ja. Ja, mich ach. Ja, ja, ja. Ja, ist ja gut. Nochmal runter mit uns. Und dann holen wir das blaue Kraut, gehen nochmal durch das Krisegebiet und schlucken dann das Kraut, damit wir die Vergiftung weghennen. Und nie an giftige Viecher vorbei müssen. Ah, okay. Alles klar. Ah, die sind einfach nur auf Abruf, die Dinger. Na gut. Schade, ich hätte gedacht, wir könnten das jetzt einfach so mitnehmen, aber dann hätten sie das wohl so eingerichtet, dass man das nehmen kann, wenn man auf dem Hinweg sich schon verletzt. Na gut, dann probieren wir das noch einmal. Relativ zügig, chill. Zügig, Alter! Bitte ohne vergiftet zu werden. Ja, danke. Meine Fresse. So. Jetzt sind wir auch schon fast bei 15 Minuten angekommen.
So Kamera halt wie Episode-Verschwender. Naja, auf der anderen Seite, wir haben ja auch die Pflanze schon fertig gemacht und alles. Wir sind im gesunden Bereich. Gut. Dann kommen wir jetzt auch hier wieder in den Bereich rein, wo wir wieder zur Villa kommen, ne? Und in der Villa Kunterbund können wir uns dann wieder austoben. Ich hoffe, hier sind keine Hunde noch gewachsen spontan. Ne, sieht nicht so aus. Aber hier wäre auch noch blaues Kraut gewesen. Okay. Gut. Ich glaube aber, jetzt kommen auch neue Gegnertypen. Hunter heißen die, glaube ich. Und gegen die ist man am besten mit dem Gewehr gewappnet. So, hier ist anscheinend, ach, wieder jede Menge neues Zeug nachgekommen. Batteriepack zur Selbstverteidigung. Was habe ich dann derzeit für Handwaffe? Wir nehmen einfach mal hier das Zeug. Da haben wir nämlich 5 Batteriepacks. Dann haben wir zusätzlich noch Säuregeschosse. Nehmen wir auf jeden Fall 8. Schütze dich, damit du dich vor dem schütze dich damit vor dem kugelfesten Ding in Ketten. Ich bin vorgegangen und habe diese dämliche Tür repariert, Barry. Ah, das heißt zum entsprechenden Raum, zum Safe Room, hat er das gemacht. Er nimmt dann eins von den Dingen auch mit, damit wir das gleich im Safe Room auch verstauen können. Die dämliche Tür repariert. Das wird wahrscheinlich hier das Ding durch sein, ne? Beim Safe Room. Okay. Das heißt, wir gehen jetzt erstmal dort hier und noch einmal zum Safe Room. So, 16,5 Minuten immer knapp. Alle hopp. Das Gewehr haben wir schon ausgerüstet. Weil jetzt kommen, glaube ich, die Hunter als neue Gegnertyp. Ja, wobei. Erstmal nur so rum. Okay, hatte ich das doch noch richtig in Erinnerung, dass die Sequenz hier kommt. Aber da nicht sofort die Sequenz kam, habe ich halt erst einmal auf Pistol wieder umgeschaltet. Hätte ich doch meinem Instinkt vertraut. Okay, los geht's. Ja, du. Scheißvieh. Trophäe erhalten in Kupfer. Jäger, Jäger. Ja, ich habe da Hunter gehuntet. Okay, die können wir nicht anzünden. Das heißt, die stehen wie Zombies nicht einfach wieder auf, sondern wenn die tot sind, dann sind sie auch tot. Okay, brauche ich nicht mehr. Das war immer noch versperrt wegen Wappe der Spencers im Türgriff eingraviert. Gehen wir jetzt nochmal hier lang. Und verstauen erstmal unseren Kram. Genau. Also. Ich glaube, hier sind auch noch ein paar Hunter. Ja. Aber müsste nochmal nachkommen. Das ist irgendwie noch im Kopf, dass Ove noch einer ist. Ja, wir kümmern uns gleich mal drum. Nee. Anscheinend wurde im Easy-Modus auf den zweiten Hunter verzichtet. Weil ich kenne das noch von einem Let's Play dann, dass da von Ove einer runterspringt noch. Okay, jetzt haben wir nur noch 3 Kugeln im Lauf. Ja, das hatten wir aber schon. Wie nett, dass die sich durchsiezen. Okay, 18 Minuten 42 wird mir jetzt angezeigt. Wir müssen dann bei 18:40 noch einen Klumpatsch drumrum sein. Wir haben nichts an Schade abgekriegt. Okay, dann machen wir das wie folgt. Die kommen dort hier. Das Erste-Hilfe-Spray kommt dort hier und das grüne Kraut verstauen wir so. Gewehr. Eigentlich Quatsch jetzt noch, das Gewehr mit sich rumzuschläfern. Zumal wir mehr als genug eigentlich haben an Pistole-Munition. Gut. Wir können jetzt auch noch ein bisschen Schabernack treiben und noch zumindest einen Raum oder so erkunden. Und zwar, lass mal gucken, was die Karte sagt. Die Karte sagt, dass wir in der Haupthalle noch hier ein bisschen Schabernack treiben können. Und dort noch in den ganzen Bezirk rein können. Ansonsten, wir sitzen im OG aus. Im OG haben wir wesentlich mehr lustige Sachen, die wir machen können. Das heißt, wir sollten da hoch und sollten da noch in einen abgeschlossenen Raum reingehen.
Ich bin stark dafür, dass wir uns dennoch angucken heute. Weil der ist anscheinend auch mit dem Helmschlüssel zugemacht. Das heißt, wir gehen hier einmal rum. Die dumm. Nee, wir müssen dann durch rum. Ne? Ja, so sind wir ja schon im ersten OG. Einmal hier lang. Bitte lass jetzt kein Hunter kommen. Das wäre ganz super ins Knorke. Jawohl, da können wir jetzt nämlich hier noch reingehen. Und hatten da noch eine Tür verschlossen. Die gucken wir uns jetzt nochmal an. Weil da brauchen wir, glaube ich, den Helmschlüssel dafür. Okay, war das die? War das die? Ja, ich habe den Hausschlüssel verwendet. Alles klar. Gut, dann gucken wir uns das erstmal an. Da haben wir nämlich im ersten OG gleich mal einen Raum noch erkundet mit dem Schlüssel. Klingt noch Rätsel. Ah, ja. Ich erinnere mich. Da muss ich das Ding, die Statue, muss ich hier schieben. Genau. Da gehen jetzt die Wände auf mich zu. Ja. Hey. Chill. Weiter hier. So. Klonk. Ja. Das passt alles soweit. Aber ich muss hier nochmal ein bisschen das Ganze entwirren. Ja, den drücken wir dann ganz schnell weg. Und dann... Na. So. Okay, wir können wieder zurückgehen. Und dann müssen wir gerade noch einmal... mit einem blöden Kamerawinkel immer, die verhadern's dann immer. Jetzt müsste ich eigentlich schnell sein, damit ich relativ fix noch an die Stelle hier komme, um die Statue nämlich hier hinzuschieben. So. Die müsste dann einraster. Ja, perfekt. Jetzt kommen wir nämlich hier zu was. Und zwar zu einem Batteriepack. Okay, nehmen wir natürlich mit. Aber das ist kein wichtiger Gegenstand. Kein besonders wichtiger. Für ihre Füße ist ein Loch. Ich kann nicht weit reingucken. Runtersteiger. 22 Minuten und 30 Hämmer. No risk, no fun. Als Archäologe bin ich oder Fachmann für Löcher. Wie das klingt. Okay. Letztes Buch, Band Ends. Eagle of South, Wolf of North. Klingt ja sehr kryptisch. Ah, ich erinnere mich, was das hier ist, ja. 29. November 1967. Ich kann nicht entkommen. Ich habe alle Fluchtwege erschöpft. Ich sitze in der Falle. Ich war überall. Das Labor mit den großen Glasgefäßen voller Formaldehyd und die finsteren, feuchten und unheimlichen Höhlen. Was kann ich tun? Zuerst wollte ich meinen Augen nicht trauen, aber der vertraute, hochhackige Schuh im Korridor, es war wie ein Reflex. Sofort kam mir ein Name in den Sinn. Jessica. Ich will nicht glauben, dass sie mein Schicksal teilen. Nein. Ich darf die Hoffnung nicht aufgeben. Ich muss hoffen, dass sie leben. 30. November 1967. Ich habe seit Tagen nichts mehr gegessen oder getrunken. Ich glaube, ich verliere den Verstand. Warum widerfährt mir das? Warum muss ich diesen elenden Tod sterben? Ich war wie besessen davon, dieses schreckliche Haus zu entwerfen. Ich hätte es besser wissen sollen. 31. November 1967. Es war ein finsterer und feuchter unterirdischer Tunnel. Wieder eine Sackgasse, aber selbst in der Dunkelheit sah ich etwas. Vorsichtig zündete ich mein letztes Streichholz an. Ich muss das genauer sehen. Ein Grab, und tief in den Stein gemeißelt mein Name. George Trevor. In dem Moment wurde mir alles klar. Diese Schweine wussten von Anfang an, dass ich hier sterben würde. Und ich bin ihnen in die Falle gegangen. Aber nun ist es zu spät. Ich werde verrückt. Alles ist so weit weg. Jessica, Lisa, verzeiht mir. Durch meinen Ehrgeiz wurde dir in diese verdammte Verschwörung verstrickt. Verzeiht mir. Möge Gott mein Leben für eure Sicherheit nehmen. George Trevor. Name ist in eine kleine Grabstelle eingraviert. George Trevor. Wir drücken natürlich den Schalter.
Ja, und Lisa, mit der Hänse rumexperimentiert, die Drecksäck. Da kommen wir jetzt auch wieder wo hier. Gucken wir doch gleich mal. Jetzt sind wir auch gleich bei 25 Minuten. Ich glaube, da habe ich mal gleich mal einen richtig üblen Raum rausgesucht. Wo sind wir dann jetzt gelandet? Villa erstes UG. Igitt. Haben wir zufällig noch das Schießgewehr? Nee, natürlich nicht. Nein! Oh, es ist tot. Oh. Ach, ist das eklig. Zumindest haben wir doch eine riese Brocke rausgeschossen. Mit der Flinte hätten wir sicher erheblich größere Brocke rausgeschossen. Aber es geht anscheinend auch mit dem Crit von der Pistole. Okay. Dann wird die Episode heute auch ein bisschen länger, weil mehr als 4 Aufnahmen am Tag wollte ich heute eigentlich auch nicht machen. Beziehungsweise kann ich aus zeitlichen Gründen nicht. Steht da wieder irgendwas auf? Im Karton liegt der Rückenpanzer von einer Spinne. Im Karton. Eigentlich im Karton. Ja, Gewehrmunition. Die können wir mal wieder ganz gut gebrauchen. Bewegt sich doch noch was? Igitt. Ja, wir müssen trotzdem vorbei. Ich hoffe, das verätzt uns jetzt nicht oder so. Geht's auch noch wo hier. Okay. Alle hopp. Ja, heute legen wir einfach mal ein bisschen mehr an Zeit ein. Ich denke, so manche von euch wird das gefallen. Ich glaube, da höre ich einer. Wie weit ist dann der von mir entfernt? Ah, da kommt der Arg stolpert erst. Und ich mach mal durch Sorge noch. Oh Gott. Da war ja ewig entfernt. So. Ups, da kommt ja noch einer um die Ecke geschossen. Naja, geschossen ist, glaube ich, auch ein bisschen zu viel des Guten. Ja, der steht aber wieder auf dort. Okay, wir gucken, ob wir euch 2 Hansel gleichzeitig anzünden können. Bitte. Ah, leider nur einer. Schade, jetzt muss ich dort für die ganze Kerosinladung noch raushauen. Wobei, mit M kann ich leben. Da ist noch ein Dolch, super. Nehmen wir gleich mit. Hier ist anscheinend auch noch ein Weg. Okay. Hier geht's nirgendwo hier. Mit M-Zombie, der wieder aufersteht, kann ich leben. Das ist nicht das Problem. Da kommen wir in einen anderen Raum. Ich will erstmal in die Sackgasse gehen. Also wie gesagt, Endzombie, der wieder aufsteht. Meinetwegen. Nicht so schlimm. Hätte ich jetzt beide auf MA zünden können, wäre halt richtig toll gewesen, aber geht wohl leider nicht. Sieht noch Stromversorgung für den Aufzug aus. Ah, Hauptsicherung. Ja, super. Jetzt haben wir also auch den Aufzug wieder repariert, den wir da unten im Korridor Westflügel gehabt haben, wo es zum Speiseraum geht. Perfekt. Und zwar, Moment. Da unten war dann das bei dem großen Schreibmaschine, Speisesaal, der Flur, rechts das End, wo es mit dem Pfeil noch ohne die Treppe runter geht. Den können wir jetzt anscheinend auch wieder verwenden. Super. Okay. Ich habe die der aufgeschlossen. Entweder mit dem Dietrich oder mit dem Haus der Schlüssel, aber das hätten sie eigentlich explizit erwähnt, wenn ich den verwendet hätte. Na gut. Da liegt wieder einer. Ich glaube, in dem Raum waren wir schon mal. Ja. Ich erinnere mich sehr gut. Moment mal. Ich habe es jetzt einfach mal riskiert. Ah, ja. Jetzt können wir den Aufzug... Ah, so war das mit dem Aufzug. Okay. Dann doch hier. Schauen wir mal, wo wir jetzt rauskommen. Weil in dem Gebiet waren wir ja auf jeden Fall schon mal, ne? Okay. Aber interessant die Perspektive. So, wo kommen wir jetzt raus? Ich gerade mal auf die... Ah, hahaha. Okay, wir sind jetzt im ersten OG. Direkt gelandet. Und ich möchte eigentlich in die Richtung. Hui! Alter.
Wir warten, bis der nächste Schimmler kommt. Und zünden dann beide auf Amol A. Warte mal. Mhm. So. Hey, hey. Ui. Okay. Kopfschuss ist natürlich richtig gut. Okay, jetzt gucken wir uns erstmal den Raum hier an. Wenn Anna wieder kommt, habe ich kein Problem damit, um ehrlich zu sein. Gucken wir uns erstmal den Raum hier an. Den Kleiner. Mhm. Da sehe ich da schon mal wieder ein bisschen was. Magnum-Munition, aller hopp. Das sind wieder Säuregranate, ne? Ja, kann ich Anime tragen. Schade. Ah, da ist noch die Großbatterie. Okay. Merken wir uns. Müssen wir uns merken. Weil derzeit geht einfach nicht mehr. Und eigentlich müsste ich auch die Episode allmählich beenden. So, das heißt, wir suchen uns auch unseren Speicherraum. Indem wir hier einmal um die Ecke gehen. Genau. Jetzt habe ich die Tür aufgeschlossen. Perfekt. Dann gehen wir direkt runter zur Schreibmaschine und speichern dort gleich. Jetzt sind wir nämlich hier wieder in dem Korridor. Ammo hier lang. Heieieiei. Muss ich auch erst mal wieder alles in den Kopf kriegen. Hier rum. Und dann gehen wir wieder dort hier, wo der Heißhunger-Harry war und gehen von dort aus wieder nach unten. Ich hoffe, das sind jetzt keine andere eklige Viecher gespawnt, aber befürchte es fast schon. Wir müssen auch auf jeden Fall wieder Platz schaffen in unserem Inventar. Was es mit dem Buch auf sich hat, kann ich allerdings noch nicht sagen. Ja, gut, dass ich den Kadaver hier entfernt habe. Es hätte nämlich gut sein können, dass der hier wieder aufsteht. So, das heißt, wir müssen ein bisschen Platz schaffen. Das machen wir auf jeden Fall heute. Damit ich beim nächsten Mal nicht allzu orientierungslos bin. So, die Dinger packen wir dort hier, wo sie hingehören, die Magnum-Munition. Wir holen uns erst mal ganz kurz das Kampfgewehr. Und kombinieren das schnell. Und packen das Zeug wieder rein. Letztes Buch, Band 1. Das nehmen wir einfach mal mit. Quatsch, wir brauchen noch was. Und dann die Sache, ihr liebe Leute, wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Resident Evil auf Pelzig, wo wir dann auf jeden Fall auch nochmal in den Raum zurückkehren, während wir der Batterie, die dort noch war. Und die Säure-Dinger, die können wir ja auch noch einfach so just for fun mitnehmen, um sie dann wieder zu lagern. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder, ihr liebe Leute. Zu einer weiteren garstigen Runde hier im Mansion. Iron Yankee.